circa 4 Monaten habe ich euch das erste Mal mein Bike vorgestellt mit all seinen Komponenten. Ja, zu der Zeit war ja auch noch Schnee. Wie man sieht, ist jetzt wieder Anfang Sommer, die Saison beginnt bald. Und passend zum Saisonstart möchte ich ein Video machen über die neuen Komponenten, die dazugekommen sind. Es hat sich nicht allzu viel getan, aber das seht ihr gleich. Ansonsten wünsche ich euch viel Spaß mit dem Video. Vor ca. 4 Monaten hatte ich noch eine normale Sattelstütze, die man mit der Sattelklemme öffnete und dann halt rausgezogen hat, verbaut. Da hat sich was dran geändert, nämlich habe ich jetzt eine hydraulische Sattelstütze. Ups, so. So good and tasty. Die ist von YT. Das ist die der YT Postman in der Variante mit den 175 mm. Die habe ich gebraucht erworben bei eBay. Gefällt mir sehr gut. Dazu habe ich mir noch bei Amazon irgendein günstiges, mehr oder weniger, einen günstigen Kabelzug gekauft mit Hülle, um die Sachen zu betätigen. Ansonsten, wie angesprochen, habe ich meine Pedalen gewechselt. Die Pedalen hier begleiten mich schon seit circa 3 Jahren. Die hatte ich an meinem ersten Fahrrad, an meinem zweiten und jetzt an dem Fahrrad. Sie laufen sehr gut. Ich werde hier mit, zwischendrin von den Mücken zerstochen. Ja, erste angesprochene Sache. Dann habe ich mir neue Griffe gekauft. Das sind die Reverse Lock-On irgendwas, also hier mit der einen Klemme nur. Und hinten spontan habe ich mir einen neuen Bremsbelag eingebaut. Ja, da mein Alter einfach nicht mehr funktioniert hat, hat gequietscht und war abgefahren bis zum geht nicht mehr. Und das war eigentlich auch schon alles. Ich hoffe, euch zu begeistern zu können, da mein letztes Video über mein Fahrrad leider nicht so viel Aufmerksamkeit bekommen hat wie die anderen Modellbauvideos auf meinem Kanal. Aber das ist nicht schlimm, denn das ist mein Hobby. Ich mache trotzdem Videos drüber, weil es mir gefällt. Auch wenn ich nur 5 Aufrufe oder so drauf kriege. Ja, im Anschluss seht ihr jetzt noch mal ein paar Sachen hier, ein bisschen Videomaterial aus dem Wald. Deswegen wünsche ich euch jetzt hier einen schönen Tag, schöne Woche, wie auch immer. Schönen Abend und bis zum nächsten Mal.